Das Hudaybiyah-Friedensabkommen. Unser Prophet Sallallahu alaihi wasallam und alle ausgewanderten Muslime vermissten ihre Heimat Mekka, die sie vor 6 Jahren wegen ihres Glaubens verlassen mussten. Darüber hinaus war der unermesslich große Wunsch entbrannt, die Kaaba, die das Symbol des monotheistischen Glaubens auf Erden ist, zu besuchen. Eines Tages, als unser Prophet Sallallahu alaihi wasallam träumte, dass er die Kaaba umrundete, beschloss er, nach Mekka zu gehen und Umrah, das Pilgern außerhalb der Pilgersaison, zu machen. Er eröffnete seinen Gefährten diese Entscheidung und bat sie, sich für den Aufbruch nach Mekka vorzubereiten. Die Muslime begrüßten diese Entscheidung mit Freude und trafen schnell alle Vorbereitungen. Am Dhul-Qa'da 6. März 628 nach Christus verließen ungefähr 1500 Muslime Medina in Richtung Mekka. Muslime, die ihre Absicht, Niyya, für Umrah gefasst hatten, zogen ihr Ihram, Weihekleidung an und nahmen 70 Kamele zum Opfer mit. Da sie keinen Krieg beabsichtigten, hatten sie nur ein Begleitschwert dabei. Unser ehrenwerter Prophet Sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten blieben in Hudaybiyah, 17 Kilometer von Mekka entfernt. Obwohl die Quraysch wussten, dass die Muslime mit dem Ziel kamen, die Kaaba zu besuchen und nicht um einen Krieg zu führen, sandten sie eine 200 Mann starke Kavallerie unter dem Kommando von Khalid Walid, um die Muslime daran zu hindern. Der ehrenwerte Prophet sandte Boten zu Quraysch, um den Zweck seines Kommens zu bekunden. Der Bote wurde jedoch sehr schlecht aufgenommen, sogar seine Ermordung wurde beabsichtigt. Daraufhin sandte der Prophet Sallallahu alaihi wasallam Uthman als zweiten Gesandten, der viele Verwandte unter den Quraysch hatte, insbesondere Abu Sufjan. Uthman machte den Mekkanern klar, dass der Zweck ihres Kommens nicht darin bestand zu kämpfen, sondern nur Umrah zu machen. Die Mekkaner sagten zu Uthman, dass sie die Muslime nicht erlauben würden, nach Mekka einzureisen, aber dass er selber die Kaaba umrunden könne, wenn er es wünscht. Uthman lehnte dieses Angebot ab und als er sagte, solange der ehrenwerte Prophet die Kaaba nicht umrunden kann, werde ich sie auf keinen Fall umrunden, wurde er verhaftet. Die Nachricht von der Verhaftung Uthmans erreichte den Gesandten Allahs, Sallallahu alaihi wasallam, als Uthman wurde getötet. Der ehrenwerte Prophet, der über diese Nachricht sehr traurig war, erhielt von seinen Gefährten den Loyalitätsschwur, Treueschwur beurkundet, dass sie bis zum letzten Tropfen ihres Blutes gegen die Polytheisten kämpfen würden. Dieser Eid wird Bayat-ur-Ridwan, Treueschwur, womit Allah zufrieden ist, bezeichnet, so wie er in der Sura Al-Fat verkündet wird. Da dieser Treueschwur unter den Wüstenbaum namens Samura gemacht wurde, wurde es auch Bayat ush Shachara, Treueschwur, der unter einem Baum abgelegt wurde, genannt, und die Gefährten, die die Loyalität schworen, wurden als Ashab ash Shachara, jene, die Treue unter einem Baum schworen, bezeichnet. Als die Quraysh von der Hingabe der Muslime für ihren Propheten und von ihrer Entschlossenheit erfuhren, womit sie sogar den Tod in Kauf nahmen, gerieten die Quraysh in Panik. Zuerst ließen sie Uthman frei, dann sandten sie eine von Suhail Amr angeführte Delegation zum Propheten, um Frieden zu schließen. Nach den Verhandlungen wurde der von Ali verfasste Text des Friedensvertrages vom ehrenwerten Propheten und im Namen Mekkas von Suhail Amr unterzeichnet. Der Inhalt der Vereinbarung, in dem vielen Anordnungen der Quraysh zugestimmt wurde, lautete wie folgt: Muslime werden dieses Jahr zurückkehren, ohne nach Mekka einzureisen. Im nächsten Jahr dürfen sie sich für Umrah 3 Tage lang in der Stadt Mekka aufhalten. Wenn jemand aus Mekka nach Medina flieht, wird er zurückgewiesen. Hingegen jemand, der von Medina nach Mekka flieht, nicht zurückgewiesen wird. Beide Seiten werden im Land, das unter ihrer Herrschaft ist, die Sicherheit für die Handelskarawanen, Pilger und Umrah-Reisenden gewährleisten. Andere arabische Stämme können sich mit jeder Partei verbünden, wobei sich diese auch an diese Bedingungen halten müssen. Dieser Friedensvertrag ist für 10 Jahre gültig. Während dieser Zeit werden sich Muslime und Quraysh nicht gegenseitig angreifen. Wenn eine Seite gegen einen Stamm in den Krieg zieht, der nicht zu diesem Bündnis gehört, bleibt die andere Seite passiv.
Die Gefährten, insbesondere Umar, reagierten ablehnend auf diesen Vertrag, der auf den ersten Blick ungünstig für die Muslime zu sein schien. Aber als der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass er die Bedingungen der Vereinbarung akzeptiert hatte, beendeten alle ihren Widerspruch und erklärten ihre Loyalität. Der ehrenwerte Prophet und seine Gefährten blieben 15 bis 20 Tage in Hudaybiyah. Nachdem das Abkommen unterzeichnet wurde, schächteten sie ihre Opfertiere, weil sie mit der Absicht zur Umrah gekommen waren, und verließen den Weihezustand. Sie kehrten nach Medina zurück, ohne Mekka gesehen zu haben. Während der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten nach Medina reisten, wurde die Sura al-Fat offenbart, die Bezug auf das Abkommen nahm. Diese Verse verkünden die Vorzüglichkeit des Treueschwurs der Muslime und dass das Abkommen einen Sieg darstellte. Wahrlich, wir haben dir einen klaren Sieg gewährt. Allah hatte wahrlich Wohlgefallen an den Gläubigen, als sie unter dem Baume den Treueeid schworen. Er wusste, wie es in ihren Herzen aussah, und sandte innere Ruhe auf sie hinab und belohnte sie mit einem bevorstehenden Sieg und reicher Beute, die sie machen würden. Und Allah ist mächtig, weise. Das Hudaybiyah-Abkommen stellt einen Wendepunkt in der islamischen Geschichte dar. Das Ziel des Propheten sallallahu alaihi wasallam war es, das feindliche Bündnis zu brechen, das sich während der Grabenschlacht zusammenschloss und Medina umgab. Tatsächlich wurde mit diesem Vertrag die Neutralität des Quraysh gegenüber den Juden aus Chaibar und dem Ghatafan-Stamm sichergestellt. Daraus entstand die Möglichkeit, nach der Rückkehr aus Hudaybiyah einen Feldzug gegen Chaibar zu führen. Andererseits endete die tatsächliche Feindschaft der Quraysh gegen die Muslime. Die Quraysh, Polytheisten, die die Muslime bis zu diesem Tag nicht anerkannten und sie nicht als ihren Gegenüber betrachteten, akzeptierten mit diesem Abkommen die Muslime als gleichberechtigt. Dieses Ergebnis erleichterte sowohl den polytheistischen als auch den muslimischen Stämmen die Kommunikation mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam und ebnete den Weg für die schnelle und einfache Verbreitung der Einladung zum Islam. So sehr, dass die Zahl derer, die in nur 2 Jahren Muslime wurden, die Zahl derer überstiegen, die in den letzten 18 Jahren Muslimen wurden. Infolgedessen beseitigte dieser Vertrag, der die Eigenschaft hatte, ein großer politischer und diplomatischer Sieg zu sein, die Barrikaden vor den Muslimen und öffnete die Wege in alle Teile der Welt. Der ehrenwerte Prophet hat gemäß dem Gebot, das Versprechen einzuhalten, immer darauf geachtet, die Bestimmungen des Vertrages einzuhalten. Andererseits begangen einige Inhalte im Hudaybiyah-Abkommen, die zunächst gegen die Muslime zu sein schienen, sich in kurzer Zeit zugunsten der Muslime zu wenden. Zum Beispiel wurde eine Person namens Abu Basir aus Mekka ein Muslim und kam nach Medina. Gemäß dem Abkommen kamen 2 Mekkaner und nahmen ihn mit, um ihn zurückzuführen. Unterwegs schaffte er es jedoch zu entkommen und ließ sich in einem Ort auf der Handelsroute der Quraysh nieder. Als sich diese Tatsache in Mekka herumsprach, gingen auch andere muslimische Mekkaner hin und ließen sich dort nieder. Als diese Menschen, deren Zahl fast 300 erreichte, begannen, mit dem Durchgang der Quraysh-Karawanen zu verhindern und Schaden zu verursachen, waren die Quraysh gezwungen, die Abschaffung der Verordnung, die Zurückweisung der mekkanischen Muslime, die in Medina Zuflucht suchten, vorzuschlagen. Ein Jahr nach dem Abkommen von Hudaybiyah kam unser Prophet sallallahu alaihi wasallam mit 2000 Gefährten nach Mekka und verrichtete seine Umrah nach. Diese Umrah wurde Umrah al-Qada, nachträglich verrichtete Umrah genannt. Die Polytheisten, die die Muslime während der Umrah al-Qada von den Bergen und Hügeln aus beobachteten, waren beeindruckt von ihrem würdevollen, anmutigen und ehrenwerten Verhalten. Sie erkannten die Werte, die der Islam ihnen gab und dass die Zukunft den Muslimen gehören würde. Mit diesem Aspekt verwandelte sich ihre Umrah in eine Eroberung der Herzen der Mekkaner. Einige führende Persönlichkeiten des Quraysh, Khalid Walid, Ammar As und Uthman Tala, kamen kurz nach diesem Besuch nach Medina und wurden Muslime.